Ich will jetzt mal mit euch einen Test machen, okay? Ihr hört mich ja immer Hochdeutsch reden, ne? Also so dieses Schriftdeutsch. Guten Tag, ich bin Angela Merkel. Aber wie viele von euch sind deutsch? Schreibt mal eine Eins in den Chat an alle, die deutsch sind. Alle Eins in den Chat. Eins, eins, eins. Naja, Hochdeutsch mit Schweizer Akzent. Okay, krass. Die Hälfte sind Schweizer, die Hälfte sind Deutsche. Hätte ich ehrlich gedacht, dass ein bisschen mehr Deutsche da sind. Bin enttäuscht von euch, ehrlich gesagt. Aber viele Deutsche, nicht so viele Schweizer. Ich mache jetzt mit euch den ultimativen Schweizerdeutsch-Test. Wie gut versteht ihr Schweizerdeutsch? Weil ein guter Kollege von mir, den kennen die Schweizer eh noch, das ist Gian, der hat einen Song rausgebracht. Gian Maria Finger, aka Prinz Norin. Der hat früher YouTube auf Schweizerdeutsch gemacht, als ich auch noch YouTube auf Schweizerdeutsch gemacht habe. Und der hat einen Song rausgebracht und der ist auf Schweizerdeutsch. Und ich wollte mal testen, wie gut verstehen die Deutschen schweizerdeutschen Songs, weil ich glaube, Chat, ihr denkt so, ja, Schweizerdeutsch ist schon easy. Wenn man das so hört, wenn ich jetzt so sage, ja, ich kann ein bisschen Fußball spielen auf dem Fußballplatz mit den Jungs, dann versteht ihr das wahrscheinlich. Ihr denkt so, ah ja, okay, gut, ich hab's kapiert. Aber das hier ist jetzt der ultimative Test, ob ihr Schweizerdeutsch versteht, Chat. Okay? Dieser Song ist auf Schweizerdeutsch. Clouds von Prinz Norin. Und ihr müsst jetzt verstehen, was er rappt. Let's go. Okay, für die, die nicht wissen, was Clouds auf Schweizerdeutsch heißt, ist es Englisch und heißt Wolken. Also ich habe den Song schon gehört. Ja. Ich komm an, in dem Wunderland. Es hat so viel Liebe und so viel Farbe. Ich weiß gar nicht, ob er hat nicht mal Untertitel gemacht. Es gibt nicht mal Untertitel. Versteht ihr das, Chat? Die Welt erstarrt, in voller Pracht. Ah! Steh nur da Ah! und schau sie an. Doch ich komm nicht klar. Hab die 100. Frage. Ich such meinen Platz. Versteht ihr das? An alle Deutschen, versteht ihr das oder nicht? Ich versteh's nicht mal als Schweizer. Das ist es für eine Sprache, Digga. Nee, nee, eben seht ihr, Digga. Und deshalb müssen die Deutschen Schweizerdeutsch lernen. Bis ich ihn gefunden hab. Doch ich komm nicht an. Ich seh nur schwarz. Ich stürz durchs All. Ja, ich stürz durchs All. Okay, ich probier zu übersetzen jetzt. Ja, oh, der Himmel ist grau. Ich fliege durch die Clouds. Okay, das war. Ja, oh, der Himmel ist grau, ich fliege durch die Clouds. 1:1 Impression, das heißt halt, ja, der Himmel ist grau, ich flieg durch die Wolken. Ja. Man kann's verstehen. Durch die Clouds. Ja, oh, der Himmel ist grau, ich fliege durch die Clouds. Durch die Clouds. Ich bin down, komm vom Himmel oben ab und ich bin down. Suche nach dem Limit, als wär's nur ein Traum. Ja, klingt wie holländisch. Aber jetzt kommt ein sehr, sehr geiler Part. Auch wenn ihr nichts versteht, es ist ein geiler Part. Ich bin wieder down. Ich komm an in der Nacht, ich bin wach, wenn ich schlaf. Das Kapitel geht los und die Zeit fängt jetzt an. Ja, die People sind los und ich hab kein Signal. Frag mich wieder wohin, ja, wenn zeigt sich das mal. Scheiß auf die Wahl, ich will's life, ich will love. Will die Time wieder haben, wenn ich nicht denk, sondern mach, ja. Ich renne wieder los, weil ich weiß, dass ich's kann. Ja, ein bisschen. Autotune, stimmt, ja, Autotune ist Schweizerdeutsch. Ja. Alles ist grau. Aber dieses Video ist auch als Schweizer schwer zu verstehen. Es ist nicht einfach, weil es halt so ein bisschen genuschelt ist, aber man versteht's schon, so wenn man sich ein bisschen anstrengt. Ich halt das nicht aus. Und was passiert auf's Mal? Ja, der Himmel ist grau, ich fliege durch die Clouds. Durch die Clouds. Ja, der Himmel ist grau, ich fliege durch die Clouds. Durch die Clouds. Sehr geiles Musikvideo, by the way. Bitte 30 Minuten auf Schweizerdeutsch. Ey, Digga, da versteht kein Deutscher mehr was. Ja, jetzt schon. Ist halb niederländisch, Digga. Es klingt nur wie niederländisch, so vom Soundbild her. Aber es ist halt nicht wie niederländisch. Ja, ey, ja, ey, ja. Ja, das ist Schweizerdeutsch. Vielen Dank fürs Zuschauen, fürs Zuschauen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr habt etwas verstanden. Wenn ihr nichts verstanden habt, dann müsst ihr unbedingt in die Schweizer Schweizerdeutschschule, die es nicht gibt, und müsst das lernen. Es ist wichtig. Glaub mir. My heart went, My heart just got stuck between these loops. My heart went, My mind got stuck in between these groups.